Schöne Stadt war ich noch. Ah, das muss man nicht sagen. Nein, ist gut. Right. Bitte klatsche auf die Bühne. Benjamin Poliak. Ja, hallo Zürich. Danke. Ja, es ist mein erster Slam in der Schweiz. Ich freue mich sehr, hier zu sein und ich würde mich thematisch gern ein bisschen anschließen. Ich habe ein bisschen was über Liebe. Genau gesagt, es ist ein Brief an meine Freundin. Will doch keiner hören, ja? Schade. Hey, Nadu. Ist jetzt über ein Jahr her, dass wir uns kennengelernt haben. Du, das wunderschöne, intelligente Mädchen, ich, der Junge. Du, mit deinem aller Aufmerksamkeit ziehenden, um den Finger wickelnden Lächeln, ich, der Junge, mit Lippen und Zähnen. Weißt du, ich hoffe, dass meine Kinder und Enkel nicht mit irgendwelchen Mutationen geboren werden, denn du hast eine größere Ausstrahlung als Tschernobyl und jedes Röntgengerät zusammen. Fuck, Mann, was denkst du dir dabei, so großartig zu sein? Und mich daneben zu stellen. Ich glaube nicht, dass wir wirklich zusammenpassen. Du hast kastanienbraunes Haar mit lockigen Spitzen. Ich habe eine Zwiebel auf dem Kopf. Ich bin ein Döner. Du hast Schuhe, die von lässig, cool bis elegant schick reichen. Ich habe ein Paar fürs ganze Jahr. Du bist die, von der ich mit 14 dachte, dass sie nur auf breite Machos steht. Du bist die, von der ich mittlerweile weiß, dass sie eher auf seichte Nachos steht. Mit Käsesoße, obwohl Salsa viel, viel besser schmeckt. Aber du magst ja keine Pepperoni und keine Chili. Ganz ehrlich, danke, ganz ehrlich... Vielleicht sollte man das doch nochmal überdenken. Du bist älter als ich und reif wie eine gute Avocado, bist davon nicht zu schmierig und ökologisch nicht bedenklich, aber du nimmst mir die Butter vom Brot und machst mir Guacamole drauf. Rollenklischees finde ich doof, du siehst das oft anders. Der Mann soll die Frau beschützen, schau mich an, beschütz mal lieber mich. Du magst Charts und Club-Sounds, ich stehe ja auf Musik. Wobei, dein Lieblingslied ist River Flows in You. Ich glaube, das ist nur eine Metapher für deine Menstruation. Immer, wenn wir uns sehen, sagst du irgendwann, der letzte Kuss kommt überraschend. Und dann stehe ich da und will dich küssen und du sagst, schade, und lächelst mich an. Dann freut man sich mehr aufs nächste Mal. Stimmt. Manchmal, wenn wir im Bett liegen, nimmst du dir plötzlich auf einmal die ganze Decke und rufst, ich bin ein Burrito und wickelst dich komplett ein. Und dann habe ich keine Decke. Und dann ist mir kalt. Und dann nimmst du eine Flasche Wasser und schüttest sie über mich. So habe ich mir Beziehungen früher nicht vorgestellt. Generell scheinst du verschiedene Persönlichkeiten zu haben. Manchmal, wenn wir uns küssen und der letzte noch nicht überraschend kam, beißt du in meine Nase und sagst, ich bin Schniechner-Schnappi, das kleine Krokodil. Aber besser beim Küssen Schniechner-Schnappi, das kleine Krokodil, als beim Rückenkraulen Wolverine. Du hast mehr Bart als ich. Dafür ich das größere Zimmer. Ja, ich fand's lustig. Du hast einen Rat für mich, ganz ohne zittrige Stimme. Benny, ich bin deine erste Freundin. Heilige besser meinen Namen. Mein Reich komme, mein Wille geschehe. Wie bei mir, bei dir so auch anderswo auf Erden. Meine tägliche Aufmerksamkeit gibt mir heute. Und wehe, du likest auf Facebook die Profilbilder fremder Mädchen. Dann breche ich dir deine Beine und Amen. Es gibt im Internet immer so Memes und Bilder für Beziehungen. Nach dem Motto, der Junge sagt, das habe ich so nie gesagt. Und das Mädchen dann das 20 Schubladen mit Akten, wo sie das Wort vom Jungen gespeichert hat. Ich dachte, das stimmt so alles in der Realität nicht. Und ich habe Recht behalten. Es ist noch viel krasser. Kompromisse, mein Schatz, sehen wir uns meistens so aus. Du willst in Fuck You Goethe 3, ich in einen guten Film, Kompromiss, wir gehen in Fuck You Goethe 3 und kaufen eine Blu-ray von Fuck You Goethe 3. Anderes Beispiel, ich will Waffeln, du willst Crepe, Kompromiss, wir holen uns Waffeln und Crepe, du isst beides. Oder du willst eine Katze, ich will keine Katze, klar, wir holen uns drei Katzen. Aber ich mag das, ich nehme es in Kauf, du schenkst mir Liebe, dann sollst du drei Katzen haben, aber ich weiß. Es läuft so oft auch nicht so rund, eher oval, bei anderen Paaren läuft es rosig, wir haben zumindest die Dorn. Du bist mein erster Kuss, mein erstes Mal Netflix and Chill, von dem du zumindest weißt. Kleiner Spaß, ich will dich nie betrügen, höchstens für Waffeln und Katja. Was? Ich liebe es, mit dir Witze zu machen, du liebst es, über mich Witze zu machen. Seitdem wir uns kennengelernt haben, waren wir quasi nie getrennt, also doch schon, wir waren immer im Kontakt, haben jeden Tag geschrieben und es wurde auch nie langweilig, also okay, manchmal schon. Was? Nein, im Ernst. Das war so einfach, so unbeschwert, alles war so leicht, aber auch so schwer, wie gesagt, Dornen und so, wir waren die Stachelbären unter den Bären. Stacheln uns an, ziehen uns runter, ziehen uns hoch, ziehen uns aus. Das größte Glück, das ein Mensch haben kann, ist es, seinen Hafen zu finden. Sein Anker, sagst du. Was für ein Bullshit. Das größte verdammte Glück ist es vielleicht, seinen Hafen zu finden, wenn man Kapitän der Costa Concordia, der Titanic ist. Aber das wirklich größte Glück ist es, wenn einen das Pupsen des Partners einfach nicht stört. Wenn man aus Liebe sogar den Bachelor zusammenschaut, auch wenn du dich wirklich überwinden musstest. Wenn man aufgeht im anderen. Und andockt, metaphorisch und nicht metaphorisch. Ich liebe es, wenn du es nicht schaffst, dein Lachen zu unterdrücken, obwohl du sauer auf mich bist. Hä, nein, ich hab nicht gelacht, du bist doof, du Arschloch. Dann zuckst du mal ein bisschen im Gesicht, so als wäre dir kalt. Oder als wärst du Michael J. Fox. Es gibt ja Leute...
obwohl doch. Es gibt ja Leute, die würden Frauen heiraten, die ihnen das Alphabet vorrülpsen können. Ganz ehrlich, ekelhaft. Ich will, dass du mir das Poesiealbum von Julia Engelmann vorpupst. Wie schwierig kann das schon sein? Weißt du, manchmal steht man zwischen einfacher Genügsamkeit in deinen Armen und einem 5-Gänge-Menü auf einer Dachterrasse in New York da. Das ist der Bereich, in dem sich eine Beziehung so bewegen kann. Zwischen zu viel und zu wenig pendeln wir hin und her. Du, sag mal, wie lange haben wir noch? Irgendwann trennen wir uns? Vielleicht, leider oder hoffentlich, dann bleibt mehr Geld für Waffeln und gute Filme. Aber ganz ehrlich, was bringt uns so eine Beziehung? Streit, weniger Zeit für Freunde, private Insolvenz und, mit ein bisschen Pech, Achtlinge. Das kann man so sehen. Das geht aber auch anders. Lass uns zusammen fett werden. Oh, ich sehe, du hast schon angefangen. Haha, kleiner Spaß. Lass uns weiter diskutieren. Nee, ist nicht deine Sache. Nee, ist doch alles okay. Nee, ist bin ich sauer. Good night schreibst du. Nicht gute Nacht. Good night mit einer 8 nach dem N. Entweder du hast versehentlich eine deiner Lieblingsserien mit englischen Untertiteln geschaut und hast jetzt forgotten, how mein Deutschhaus biegt. Oder du bist sauer. Hättest du jetzt noch anstelle von okay einfach nur ein K geschrieben, dann wär's wohl zu Ende mit meiner Existenz. Bei okay ist alles gut. Bei okay mit AY sollte ich mir langsam Sorgen machen. Okay ohne AY heißt, ich sollte mich in Deckung begeben. Und K mit einem K auf einer Stufe mit atomarem Weltkrieg. Good night schriebst du. Um 17 Uhr. Und likest demonstrativ halbnackte Bilder von Nick Bateman auf Insta. Das spricht für sich. Wir haben noch so viel vor uns. So viel Standard-Couple-Kram. So viele Doppeldates, so viele Autokino-Besuche, so viele Momente unseren Single-Freunden zu erzählen, wie toll doch so eine Beziehung ist. So viel Scheiße und so viel Schönes. Deine Spotify-Playlist, meine Spotify-Playlist. Und auch wenn es nicht immer New York sein kann, dann auch bitte wenigstens immer in deinen Arm. Ich liebe dich. Einziges Problem, irgendwann, da will man vielleicht in andere Nasen beißen. Oder eine Pizza sein. Und niemand ist Burrito. Irgendwann, da kommt dein letzter Kuss. Und dann kommt er wirklich überraschend. Dankeschön. Aus Essen, Benjamin Poliak. So.